Hallo miteinander. Herzlich willkommen zum Green Ray Gaming Let's Play Minecraft. Ich bin der Green Ray X5 auf dem Kanal Green Ray Gaming. Und heute haben wir wieder ein Let's Play Minecraft. Ich laufe da in einem Game, das sich Minecraft nennt. Und unser Weg ist natürlich unglaublich geil jetzt. Ich würde sagen, gehen wir gerade noch einmal anschauen. Und hey, es ist wirklich krass da. Es eröffnet irgendwie mega viele neue Möglichkeiten. Und jetzt habe ich extra das Zeug deponieren. Ah, egal. Und wenn man da kommt, dann, wenn man in die Schmiede will, dann ist dieser Weg schneller. Und wenn man einfach viel Holz mit, ich will nämlich Fenster machen. Wenn man das Lager will, ist der Weg schneller. Umgekehrt. Umgekehrt, genau, umgekehrt. Ich weiß jetzt nicht, ob ich da jetzt einfach soll so machen. In der Luft. Oder noch höher. Nein, noch höher sicher nicht. Dann machen wir da wieder weg, das ist ein Shit. So kann man nicht runterfallen, aber es sieht komisch aus. Oder vielleicht noch ein Block drunter, vielleicht nochmal irgendein Block. Oder eine Glasscheibe, wie würde ich das finden? Glasscheibe wäre natürlich auch hure geil. Glasscheibe wäre ein bisschen moderner. Komm, machen wir Glasscheibe hin. Da kann man... Ja, das hat doppelt Vorteil. Also man kann auch noch drüber kumpen. Ist der Vorteil. Da kommt man ja nicht drüber, über Glas wird man schon noch drüber kommen, aber und zudem sieht es auch moderner aus und es braucht nicht so viel Holz. Und Holz haben wir jetzt zu wenig und Glas haben wir auch zu wenig, verdammt. Eben da jetzt noch ein bisschen Sand, den ich geholt habe vorher. Super. Aber ja, ich habe natürlich nicht damit gerechnet, dass wir logischerweise zu wenig Sand haben. Moment, zu wenig Glas, meine ich. Da wieder ein bisschen schauen, organisatorisch mit der Kohle. Tun wir da aufteilen, das ist jetzt ewig. So. Natürlich wird es jetzt wieder Nacht. Und da muss ich unbedingt überall noch Pressure Plates hinmachen, damit die Türen immer schön zubleiben. Aber ich muss sagen, ich finde, es sieht definitiv geil aus. Also im Vergleich zu vorher. Okay, vorher hatte ich ja nichts Richtiges gehabt. Aber jetzt schon. Der Weg muss ich ja definitiv da, muss ich alles mit Cleanstone machen. Das mache ich schon. Und den Boden muss ich hier aus Glas machen, das ist viel geiler. Okay, da kann ich keine Fackel mit dran machen. Oder ein Cleanstone wenigstens. Habe ich mir überlegt. Aber das ist wirklich krass. Das ist so krass, du bist immer so eingegangen in diesem Gang. Bist nicht rausgekommen so. Und jetzt. Jetzt kommst du überall raus, kann ich sagen. Also, ja, ist so. Wo ist das Glas jetzt hin? Hä? Oh mein Gott. Schlimm. Und das ist auch noch Nacht, wenn jetzt irgendein Creeper kommt, weniger gut. Fick dich, hey. Natürlich geht es mir gar nicht, weil es ein Küken war. Aber komm, ist nicht schlimm, ich habe genug. Oder auch nicht, aber egal. Ah, jetzt check ich, wieso da... So, genau. Nein. Ja, immerhin 16. Das war jetzt natürlich gescheit gewesen. Habt ihr die Aktion gesehen? Das ist jetzt... Nein, komm, hey. Das war jetzt schlimm gewesen. Und wie gefällt euch da, hä? Wie gefällt euch da? Hm? Wie? Geht's doch zu? Weißt du, ich sage nie, was ihr davon haltet. Da regt mich langsam auf. Aber, okay, ich sage schon, was ihr davon haltet. Stimmt in den Comments, ich weiss. Ist ja noch eine komische Phase im Moment. Aber so ist es schon geil, wenn man nicht zwischen runterfallen kann, ist voll easy. Es würde mich so anschiessen, wenn ich das Glas verschwende. Genau, da habe ich gemeint! Ja. Nur, dass klar ist, was ich gemeint habe. Habe ich da natürlich müssen demonstrieren, was ich meine mit, es würde mich so anschiessen, das Glas zu verschwenden, genau. Nein! Und da hat mich so viel mehr aufgeregt. Aber es ist jetzt wirklich geil, man kann nicht runterfallen, man kann aber drüber kumpen. Yeah, und es ist viel schlenker und alles. Yeah. Verdammte Sportart ist da. Aber das Zeug sieht wirklich mit der Zeit sieht super geil aus, Mann. Ich muss noch mehr aus dem See und so rausholen, das stimmt. Aber das Bootsteigen ist eigentlich hure geil. Ich habe ihn zwar noch fast nie gebraucht, aber das ist auch geil. So, und jetzt können wir ja... Wenn ich jetzt in die Schmiede weggehe, würde ich runter durchgehen. Wenn ich ins Lager weggehe, würde ich unten durchgehen. Ich will jetzt in die Schmiede gehen, darum gehe ich runter durch. Das bringt's. Oh. Gerade fertig. Komm. Was könnten wir da noch rein tun? Ein bisschen Holz. Holzkohle ist immer geil. Aber ich will kein Ding, keine Kohle verschwenden. Darum tun wir die Kohle einfach rausnehmen. Das ist so ein Trick. Also Trick ist gut, vor allem ist das ein extrem deftiger Trick. Wäret ihr natürlich nie drauf gekommen, ja sicher. Pff. Green Rail Logik, hä? Da wäre auch geil, wenn der Gang grösser wäre, aber ich bin mir jetzt gewöhnt, die überall so zu machen, die Wege mit Glas, überall so. Eins breit, zwei hoch. In der Let's Play Together Welt, ich meine, sind sie auch genau so und so, weißt du genau. Ist schon krass. Färbt verdammt ab. Du weißt, da könnte man noch Leiter hinmachen oder so, aber ja, egal. Das ist natürlich gescheit. Da ist mir schon klar, dass das extrem gescheit ist und dass ich da nicht gescheiter hätte können machen, darum habe ich es auch gemacht. Ach, wieso langt es so knapp nicht? Also ja. Also vielleicht habe ich ja jetzt schon zu viel, aber trotzdem. Huch. Hätte ich mich jetzt deftig aufgeregt, aber da, ja, ihr wisst ja. Ah! Kann man eigentlich auf den oben auch schleichen? Man schiesst mich an, wenn es immer kaputt geht. Oh, man kann auf den oben auch schleichen. Wieso habe ich es denn nicht so gemacht? Ist ja viel einfacher. Weil ich es nicht gewusst habe, denke ich, darum. Genau, und jetzt wollte ich dann eigentlich auch noch mehr Zeug mit Verzaubern und Alchemie und so machen, aber verdammt ist die wahrscheinlich zuerst noch in die Hölle. Für die meisten Zutaten, meine ich. Aber Leute, schaut euch das an. Das ist ja hure gescheit. Wieso habe ich da noch nie etwas gemacht? Ich gehe da jedes Mal ins Wasser. Falls ihr es noch nie gemerkt habt. Gar sicher habt ihr es schon gemerkt, das ist mir auch klar. Aber so ist es geil mit den Stegen hier. Wo kein Stegen ist, aber jetzt mit dem Glas kann ich gar nicht ins Wasser gehen. Wieso mache ich das erst jetzt? Und geil, so schlecht aussieht es eben auch nicht. Das ist aber Green Ray X5, weißt du. Der, ja, checkt nicht immer alles sofort, aber ja, egal. Nein. Eigentlich könnte es noch gut lange. Da wäre voll easy, wenn es wird länger schön. Das Logo wäre auch voll easy. Oh nein, drauf kommt was müssen wir haben. Aber die sind voll easy, die Dinger. Ich meinte, ich kann mir abbauen, kann man die nicht wieder abbauen oder so? Nein. Okay, wohl nicht. Wird fast nicht so sein. Wäre auch unlogisch, aber ja. So, man bekommt echt doppelt so viel als Glas, also von dem her sind sie echt noch sparsam. Yeah. Aber schau, das ist jetzt wirklich viel geiler. Und drüber, wenn du willst, drüber, kannst du trotzdem immer noch drüber gehen. Wie sieht das aus? Moment. Komm, lass uns. Aber so ist es geil, muss ich sagen. Und jetzt machen wir wahrscheinlich da an der Hühnerfarm, die ich gesagt habe. Ja, da wäre jetzt geil. Und ja, es ist langsam schon ein bisschen krass. Habt ihr auch gewusst, wenn man Partikel ausstellt, dann laggt es bei den Hühnern nicht so. Und beim Eierschiessen sieht man das weisse Zeug halt nicht und all das. Und wenn man beim Blöcke abbauen auch nicht. Aber... Und es tropfen nicht immer so Zeug von der Decke wie jetzt. Aber ja. Dafür spritzt das Wasser ist schön. Ja, okay. Sieht schon krank aus mit diesen Fackeln. Aber ist geil, das funktioniert. Also es ist ein bisschen speziell, aber lass mich raus, Mann. Jetzt langsam hat es... Hat schon so viele Hühner, dass es wirklich, sagen wir einfach mal, extrem mühsam. Oder so. Eigentlich nicht oder so, aber trotzdem. Und da auch noch dirty, weil... Ja. So, und ich habe noch Zeit in dem Part, das ist geil. Da kann ich nämlich jetzt mit meiner Hühnerfarm-Idee kommen, die ich eigentlich schon lange wollte umsetzen. Also ja, schon in den letzten zwei Parts, die ich jetzt alle am Stück aufgenommen habe. Merkt man das überhaupt an? Schreibt ihr da mal in die Kommentare, interessiert mich noch. Ob ihr, wenn ich nichts sage, an mich merkt, ob Parts hintereinander aufgenommen worden sind oder nicht. Ja, nein, wahrscheinlich merkt ihr es nicht. Ausser ich schnell natürlich etwas, aber ja. Also, wo etwas damit zu tun hat, oder ich versag's, dann ist ja logisch, dass ich es merke. Schaut, wie viele Hühner! Nachher muss ich dann anfangen Hühner schlachten. Also nicht manuell, irgendwie mit einem Mechanismus, vielleicht mit ein bisschen Weizen oder... Ja, keine Ahnung. Und Dispenser wäre auch geil. Also automatischer Eierschiess-Dispenser, meine ich. Wäre hure geil. Ich muss sagen, der mit dem Glas gefällt mir jetzt echt. Da. Da mit dem Kies auch. Genau, das, was ich euch zeigen wollte, ist Folgendes. Die Hühnerfarm geht bis da raus. Nein, bis da. Das ist die Hühnerfarm. Da unten dran ist die Hühnerfarm. Ich kann es nicht weiter raus machen, weil dann wäre es da wieder so überhängend und so wie da. Das sieht scheiße aus. Und ich kann ja dann nicht so riesig weit die See rausbauen. Dann muss ich alles Wasser wegmachen, alles mit Dirt füllen. Und dann hat es nachher einfach ein viereckiges Teil. Was mir selber auch nicht so gefällt. Bis jetzt das verdammte Strömungen. Nein, wenn ich das hasse, mein Gott. Egal. Oh mein Gott, das ist der Anfang, wo ich angefangen habe, genau. Der ist ja immer noch da, der ist gerade neben dem Haus, das ist das Krasse. Ja, habe ich da unter Mine an, da bin ich noch ein bisschen Steig abbauen. Da wäre es geil, wenn ich da eine Mine würde finden. Also wenn ich ein bisschen runtergerade bis in eine Höhle finde, besser gesagt. Machen wir das Wasser da noch weg, hey. Das stört mich. Definitiv stört es mich. So, gut. So, eben, und jetzt meine Idee ist relativ... Ja. Ich weiß auch nicht, was ich soll sagen, aber ja. Partikel unter Wasser sehen geil aus. Ja, ich habe einfach mal überlegt, dass wir das mal machen können. Und ich wollte es jetzt ausprobieren. Also die Hühnerfarm geht bis da. Bis wo geht die Hühnerfarm? Bis da, oder? Bis da wahrscheinlich. Hä? Hä? Wieso hört die Hühnerfarm da auf? Moment, hat da einen Grund. Die Hühnerfarm hört da auf, aber ich könnte ja bis da hinten gehen, bis da. Leute. Muss ich jetzt gerade schnell schauen. Das geht. Okay, es geht nicht. Nein! Das ist schon wieder fast so ein Fail, hey. Umbau ist extrem scheiße mit Hühnern. Okay, das ist nichts Spezielles, das ist logisch, dass das Ding runterkommt. Das ist Kies, wenn ich... Ah Mann, hey! Hühner! Fragst du, ob ich es auch hindern schon, oder? Könnt weg, ihr dummen Hühner. Oh mein Gott. Ich müsste das Zeug an mich absperren vorher, aber gescheiter. Jetzt ist da so am Vorsprung der Scheiße. Nein. Ja komm, egal. Da zu. Hey, geh weg! Die, die mich stören, die metzeln einfach runter jetzt. Das ist das mühsam. Geh weg. Komm, geh weg. So. Brav machst du da. Da noch Fackeln hin, am besten. Ja, und die dann auch noch. Und da, wenn er, da wäre, da ist, wieso habe ich da noch keine Fackel drauf da? Ja, da muss ich den Boden halt auch noch dort machen, aber da habe ich echt gar nicht vor jetzt. Ich lenke mich immer selber ab, das ist schlimm. Ich zeige es euch lieber schnell von außen, was ich vor habe. Es wird nämlich gerade Nacht und der Pfad kann ich nachher gerade aufhören. Wisst ihr, was euch später erwartet? Ich habe nämlich vor, da so eine Begrenzung zu machen. Wieso geht jetzt die Hühnerfarm, verdammt? Moment. Bis da, hä? Ich habe vor, wie eine offene Arena zu machen, die einfach mit Fences begrenzt ist. Einfach ins Wasser raus. Wo es dann so wie riesige Teiche hat, dann brauche ich das Wasser dann auch nicht unbedingt. Und dann kann ich das Wasser von da in die Hühnerfarm leiten. Checkt ihr meine Idee? Hä? Checkt ihr's? Hä? Ah, verdammt. Okay, die Idee wäre eigentlich schon geil gewesen. Hä? Ja, aber jetzt ist es, dass das dann nicht wirklich funktioniert, weil da ja weiter unter ist und dann fließt das Wasser einfach ein und die kommen gar nicht raus. Zwar mache ich irgendwo Stege hier oder so, das ist eigentlich nicht so das Problem. Eben, dann mache ich da ringsum ein Gehege oder so, vielleicht bis dort raus oder so, oder je nachdem erweitere ich es dann noch. Und dann können die Hühner da draussen chillen. Und da ist die ganze Hühnerfarm viel freier und grösser und so. Aber das machen wir im nächsten Part. Da würde ich sagen, ciao zusammen, bis im nächsten Part. Hoffe, ihr schaut wieder. Und ich würde sagen, viel Spaß bei einem anderen Let's Play.